Willst du die perfekte Beute für deine Katze sein? Beweg das Spielzeug nicht wie wild. Beute macht Pausen. Zieh es langsam, bleib kurz stehen, dann wieder ein kleiner Sprint. Versteck es mal hinter einem Kissen, tauch wieder auf. Spannung aufbauen ist alles. Und am Ende, Katze muss fangen dürfen, sonst macht das Spiel keinen Spaß. Mit dem Mausi-Bundle klappt das perfekt. Eine Filzmaus mit 2 Meter langem Schwanz. Sei die beste Beute und deine Katze wird's lieben.